Der Türgriff, wart emal. Den hab ich schon. Ja, was war denn das jetzt? Ja gut, jetzt mal suchen. Und zwar brauch ich eine Harpunenspitze. Eine Harpunenspitze. Was war das? Der Schwimmer. Moment, das geht da her. Und da krieg ich Käse für die Ratte. Der Seestern. Eine Brille. Dann brauch ich den großen Wagen, der ist da hinten. Eine Maske, irgend omat. Ein Wappen. Was für ein Wappen? Ja gut, haben wir schon. Eine Mandoline, das ist da hinten. Der Kompass. Den hab ich grad gesehen, gell? Wo war der? Eulen. Dann brauch ich noch eine Blume. Die Harpunenspitze. Die mein ich, find ich nie. Ah, das war's schon. Und wir brauchen noch eine Flasche. Ja, was soll denn das sein? Ah, da erinnert. Und wieder mal eine Auszeichnung. Pass auf, die Harpunenspitze. Die gehört bestimmt da hin. Was sagt er? Oder? Oder nicht, hä? Warum nicht? Ja, pass mal auf, ich geh mal da hinten. Ja, da schau her, das ist die Wasserhexe. Milagrosa. Mit Strom. Verstehe. Die muss ich ein bissel grillen. Sag mal. Ein feuchtes Luder. Der hat das Hose. Auf jeden Fall hab ich dieses Radl, pass auf. Das bau ich gleich mal an. Jetzt brauch ich allerdings ein bissel Zunder, muss ich zugeben. Ich mein, geht da nix hin. Wo krieg ich Feuer? Sag mal, Baby, hast du Feuer? Da geht nix. Was möcht er, dass ich mach? Die Harpunenspitze geht nicht, gell? Blöderweise. Ja, da schau her. Wo tu ich jetzt? Jetzt hab ich das da nicht können, gell? Aber warum? Da geht nix. Irgendwas fehlt mir. Wie schaut denn aus? Was zur Hölle fehlt mir? Das da. Ja, wart mal. Jetzt hab ich zumindest Feuer, gell? Geil. Eine brennende Fackel. Des heißt doch, ich könnt do vielleicht des mache. Oder net? Noch net, gell? Scheiße. Mir fehlt ja noch was. Do geht des durch. Aa net. Irgendwas fehlt mir. Die Leiter. Wofür brauch ich die Leiter? Hammer do noch mehr? Net, oder? Net, dass ich wieder was überseh. Ach, do erinnert. Was möcht ich denn do? Hey, wart einmal. Eine Harpune. Halt das. Do passt das Ding her. Na gut. Jetzt hammer eine Harpune gebastelt. Do brauch ich irgendwas, gell? Damit ich dieses Symbol krieg. Und do fehlt mir ebenfalls was. Wahrscheinlich die Kurbel. Aber die is do draußen. Die Harpune, ja, pass auf. Jetzt, wenn ich die do rein tu. Gottes Willen, schön die Tier geschossen. Ja, was soll denn das sei? Ein Mordsrestel, aber mir fehlt was. Also so wie immer. Dafür gibt's eine Kette. Ein Truhenblättchen. Ja, geht das do rein? Oh, Scheiße. Dafür brauch ich zwei. Aller guten Dinge sind zwei. Allerdings kann ich jetzt die Kanone an die Kette legen, pass auf. Und Feuer frei. Ja, dann mir sagen, ein Schuss in den Ofen. Dafür komm ich obi. Do schau her. Do brauch ich das Ding her. Schau das an. Das war sogar offert. Was krieg ich do? Ein Schraubstockgriff. Truhenblättchen. Wow, werd ich ja verwöhnt. Das bin ich gar net gewohnt. Ja, pass auf, die Truhenblättchen. Die tu ich mal do rein. Was muss ich? Die Kacheln den Lebensräumen Land, Wasser und Luft zuordnen. Was drück ich? Moment. Verstehe. Das kann ich trennen. Die kann ich austauschen, gell? Die do unten. Nee, die is dann drei. Ja, pass auf, was sagt er? Wir haben Land, Wasser und Luft, gell? Oh Gott, das wird ewig dauern. Ein Vogel, der gehört logischerweise in die Luft, gell? Ja, pass uff. Der Elefant, der kennt ans Land. Der Mond gehört wahrscheinlich aa in die Luft. Jetzt hab ich do zwei Fische, gell? Schon mal. Jetzt brauch ich allerdings die zwei noch. Ja, wart einmal. Was soll das eigentlich? Ist das ein Fisch? Schon, oder? Was ist dann das da? Ein Delfin. Und das? Ja, wart einmal, wir haben ja mehrere, gell? Da bring ich doch. Wie viel bring ich da hin? Sechse. Moment, den nach unten. Und dann nemm ich noch den da mit. Nein, andersrum. Was soll das sein? Ein Reh oder so? Jetzt hab ich auf jeden Fall. Ja, wart einmal. Der ist doch im Land, gell? Im Landbereich. Der muss ich oben da. Andersrum, pass auf. Der nach oben hat. Und da muss ich grad noch die dran. Jetzt hab ich doch nach Adam und Riese alle Fische unten. Tät ich sagen. Jetzt muss ich grad noch. Pass auf, jetzt tu ich die ganzen Vögel nach oben. Scheiße, der Mond geht aa uff. Ja, pass auf, die Taube nach oben. Somit passt das alles hin? Oder täusch ich mich? Machen wir so, gell? Jetzt hab ich die vier um. Die Taube kommt noch um. Jetzt muss allerdings der Affe nach oben. Der Affe nach unten. Ja und? Jetzt hab ich doch alle um, oder? Oder nicht? Ja gut. Es hat ja ganz gut hingehaut. Ein Bootshaken. Ja, mehr nicht. Bloß ein Bootshaken. Und den brauch ich. Wo brauch ich den? Wart einmal, mit dem Bootshaken. Da könnt ich doch vielleicht das außerbrechen. Oder nicht? Es hätt ja sein können. Aber das haut hin. Die goldene Sonne. So, mir gehört da her. Nicht, gell? Das hätt mich schon gewundert. Was hab ich gekriegt? Die goldene Sonne. Und die gehört jetzt, pass auf, da oben. Zum nächsten Rätsel. Oh Gott, was möcht er? Was muss ich? Den roten Diamanten. Auf die entsprechende Stelle. Welcher rote Diamant? Der da. Was passiert jetzt, wenn ich das druck? Plus 5. Verstehe. 4. Also, wenn ich Plus druck, dann geht er obi, gell? Sag das. Ja gut, das wird ein bissel dauern. Scheißdreck. Das war einer zu viel. Sechs sind das. Er müsste da sein. Oder? Er müsste da sein. Jetzt mach ich Minus. Und ich hab's. Jetzt muss ich durch. Sechse. Das haut nicht hin. Ja gut, ich hab's. Jetzt muss ich. Moment, Minus oder Plus? Minus. Die nächste Reihe. Ja gut, ich hab's schon. Das war kurz und schmerzlos. So, wie die Reihe noch. Nein. Jetzt mach ich Minus. Und einmal minus 7. Zeig das. Ein voller Erfolg. Und jetzt krieg ich die zweite Kachel. Und einen Keil.